Haut feierte fachte Sonndech begräessen ich aus der Gichter Klaus, mir wardro vunheit Sondesmass. Et singt e Grupp vu Kantoren a Sänger aus der Por-Region Echternach. Dirigent as den Tom Osborn, Organist de Jos Majerus. Hier spielt als Prälud Voluntary in G vom Henry Heron. Dönno Sangener Sag ja zu mir vom Zils, Seigneur ne nous traite pas vom Deis, es kostet viel, ein Christ zu sein, vom Richter, Sanctus an Agnus aus der Missa Quadragesima, das ist ein köstlich Ding vom Schweizer, an als Chant Final, du aus Davids, Magnificat 894. Den Organist spielt als Sorti Ballo del Granduca vom Sveling. Masket gehalen vom Herr Luc Schreiner, Pastor an der Prin, Region Echternach St. Willibrocht. Gib mir deinen neuen Rat.
Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Mit deinem Geiste. Schön, dass ihr haut ob alle faste Sonntag mit uns seid. Dir hei an unser Wallfahrtskirch bei der Mutter Gottes von der Hirselter Heck. An dir hanert all Zochte von Apparaten für iwer Raum an Zeide wäsch mit uns zu beten und zusammen mas zu feiern. Ein extra groß und ihr schläft krank an eler Leid. Wir freuen uns, haut ihr bei uns zu hun. Erinnert ihr schläft alle Gute nach Haut für un engem Jahr? Et war den echten Tag, wo dir leid durch die Corona-Pandemie hier am Land nicht mehr an die Masse kommen kommt. Am mehr ergechtlich allein bei den Altarstungen. Alles ganz komisch. Gut, dass wir die Medien hatten und noch nach Hun für verbunden zu bleiben. Die gesieht hier die Statue vom Heiligen Josef, jenes von den Nierwepatrainer von der Klaus, als sei fest freudig als uns klein Kirmes. Komisch Zeiten, wie mir sie hun, wo ihr nicht weiß, was nach alles könnt, hat ihn aus seinem Leben mehr wie Enkeja. Aber der Josef hat dort Erfahrung gemacht, Gott sieht ja, auch wenn alles nie sieht. Wie Dank, wo wir müssen an diesem Jahr nie soen. Wie Dank, krute man nie gesot. A geben doch sogar ja soen, a verlängern nur dem Wort. War noch nach Munches elo angeschränkt das, dem Herrgott sein Erbarmen, das es nicht. Kreuz sieht Gott ja zu uns, auch wenn alles nie sieht. Und an diesem Sinn dürfen wir am selbesten Vertrauen wie der Josef ob Gottes Erbarmen hoffen und durchs frohen. Den allmächtigen guten Herrgott soll sich uns erbarmen, er soll Sünder Schuld von uns wegschwellen und uns feiern zum ewigen Leben. Lasset uns beten. Herr unser Gott, du hast in deinem Sohn die Menschheit auf wunderbare Weise mit dir versöhnt. Gib deinem Volk einen hochherzigen Glauben, damit es mit froher Hingabe dem Osterfest entgegeneilt. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit.
Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Schwestern und Brüder, Gott, der reich ist an Erbarmen, hat uns, die wir infolge unserer Sünden tot waren, in seiner großen Liebe, mit der er uns geliebt hat, zusammen mit Christus lebendig gemacht. Aus Gnade seid ihr gerettet. Er hat uns mit Christus Jesus auferweckt und uns zusammen mit ihm einen Platz in den himmlischen Bereichen gegeben, um in den kommenden Zeiten den überfließenden Reichtum seiner Gnade zu zeigen, in Güte an uns durch Christus Jesus. Denn aus Gnade seid ihr durch den Glauben gerettet, nicht aus eigener Kraft, Gott hat es geschenkt, nicht aus Werken, damit keiner sich rühmen kann. Denn seine Geschöpfe sind wir in Christus Jesus zu guten Werken erschaffen, die Gott für uns im Voraus bestimmt hat, damit wir mit ihnen unser Leben gestalten. Wort des lebendigen Gottes. Wir sind auf Christus getauft, in ihm lasst uns leben. Wir sind auf Christus getauft, in ihm lasst uns leben. Erschienen ist die gute und menschenfreundliche Gottes, unseres Retters. Er hat uns gerettet, nicht wegen unserer gerechten Taten, sondern aufgrund seines Erbarmens, durch das Bad der Wiedergeburt und der Erneuerung im Heiligen Geist. Wir sind auf Christus getauft, in ihm lasst uns leben. Den Heiligen Geist hat er über uns ausgegossen in Fülle, durch Jesus Christus, unseren Retter. Denn wir sollen gerechtfertigt werden durch seine Gnade und das ewige Leben erben, das wir erhoffen. Wir sind auf Christus getauft, in ihm lasst uns leben. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes.
In jener Zeit sprach Jesus zu Nikodemus: Wie Moses die Schlange in der Wüste erhöht hat, so muss der Menschensohn erhöht werden, damit jeder, der glaubt, in ihm das ewige Leben hat. Denn Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ewiges Leben hat. Denn Gott hat seinen Sohn nicht in die Welt gesandt, damit er die Welt richtet, sondern damit die Welt durch ihn gerettet wird. Wer an ihn glaubt, wird nicht gerichtet. Wer nicht glaubt, ist schon gerichtet, weil er an den Namen des einzigen Sohnes Gottes nicht geglaubt hat. Denn darin besteht das Gericht. Das Licht kam in die Welt, doch die Menschen liebten die Finsternis mehr als das Licht, denn ihre Taten waren böse. Jeder, der Böses tut, hasst das Licht und kommt nicht zum Licht, damit seine Taten nicht aufgedeckt werden. Wer aber die Wahrheit tut, kommt zum Licht, damit offenbar wird, dass seine Taten in Gott vollbracht sind. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Lob dir, Christus, König und Erlöser. Liebe Schwestern und Brüder, ein Gespräch bei Nacht und Nebel. Heimlich könnte Nikodemus bei de Jesus geschlach. Et war deichter Sterne Nucht. Wollt wo keinem Gesieg gehen. Nach Haut seht in a kirchliche Kräser für so eng diskret a privat Ausspruch an erzonen Dieren ein Nikodemus-Gespräch. Der Nikodemus war nicht irgendein. Das Evangelium weist hier aus als aufschlussreichen Pharisäer, Schriftgelehrten am Member vom Heerot, also von der Haute Volée, der Prominenz, den oberen 10.000 zu Jerusalem, der Hauptstadt. Der Nikodemus hat, modern gesagt, Karriere gemacht. 3-mal erschenkt ihn am Johannesevangelium. Ob dieser Platz, bei einem Gespräch, an dem man zugunsten vom Jesus Partei ergreift, an beim Begräbnis vom Jesus, wo in ihm die letzten Liebesdienst erweist. Eher in sich an der Öffentlichkeit für den Jesus angesagt wird, könnte Nikodemus also am Schutz von der Dunkelheit bei ihm, stellt ihm allerhand Frohen. Offensichtlich wollte nicht ugangs nicht, sich bei hellem Tageslicht zum Jesus zu bekennen, bleibt gern anonym, Hannerwanz. Genauso offensichtlich hat aber der Nikodemus nur diesem Nutz-Interview eng Lebenswend vollzogen, als vom Zweifler zum Unhänger vom Jesus ging. Könnt bei de Jesus als Mann, den ob der Sicht war, den Orientierung, an Halt sicht. Anne könnt ob sen Kächten. Weil de Jesus gött dem Nikodemus faten Sicht. Gött ihm den Halt, den braucht. Gött dem Sinn, den de Nikodemus bis lo aus engem Leben vermisst hat, an aus dem hin an der folgender Zeit lieft. Stech net den Deel von Nikodemus a jidrengem von Eis. Botschaft von Jesus a sei Schicksal sind eis net unbekannt, sos firmer net hei oder ageschaut. Gleichzeitig stell ma eis frohen an der hoffen eis entwarten. Wie gehtet weiter mat eis? Wat tut eis Liewe fire Sinn? Wat gëtt eis eis, wenn ma Dalen definitiv zoumachen? Was geht aus dieser Welt? Mir wat tun die zwei konkret zu besprechen? Den Inhalt von ihrem nächtlichen Tête-à-Tête. Der Jesus weist dem Nikodemus das Richtung un. Wie und der Jung vor Gott gelebt, geht nicht zugrund.
men huet op ewig Zeiten Liewen. Dat heißt, Jesus und seine Message an seinem Schicksal entscheidet sich alles, erschäden sich die Geister. Jeder muss sich dezidieren. Steh ich ob der Seite vom Jesus. Vertraue ich ihm. Und ich vertraue noch darauf, dass man am Tod nicht alles aus ist. Am Lauf vom Gespräch geht dem Nikodemus ein Licht ab. Jen ändert sich, schlägt sich ob die Seite vom Jesus, wie ihr drauf könnt. Dabei hat ihr nicht überstürzt. Ganz vorsichtig waren bei Neid dem Wanderprediger Jesus nokom. Ganz vorsichtig hatten sich ob die Ausfeierungen vom Jesus angelost, hatte sein Leben Beispiel vom Jesus ausgerichtet, bis sich an aller Öffentlichkeit zu ihm bekennen konnte, bis ihm am Tod die letzten Dienst erweisen konnte. Den Nikodemus ist mir dafür eine sympathische Figur. Prescht nicht viel, überschlägt sich nicht, geht gemach, aber bedächtig viel. Und gehört nicht zu denen, die mir nicht, dir nicht, gegen Lehrer wirselen, aber wie Fändel am Wand die Richtung changieren, für sich der dominanter Meinung unzuschließen. Der Nikodemus hat sich Zeit gelassen und hat sich mit dem Mann aus Nazareth als seiner Lehre auseinandergesetzt, hat sie mit den eigenen Überzeugungen konfrontiert und als nun zum Ergebnis kommt, der Jesus, den ist. Hei as werd ich sichen. So sind noch mir gefordert, eng Antwort zu fannen op froh, as der Jesus der Richtigen für mich, für dich. As du wirklich vor Gott bevollmächtigt, den eis so wie schwätzt an optritt, an so wie es ihm ergeht, opweist, dass es Leben eng Dave tut, eng Aura, die vor Gott könnt. Der Nikodemus mischt deutlich, dass der Glaube nicht ist, was wir haben. Hier hat Gesicht, hat gerungen, an und hat Fund. Liefren apropos abflussreiche Mann an apropos Karriere, die der Nikodemus gemacht hat. Manche klimmt aus seiner Karriere leider heich ab durch Protektion, durch Beziehungen. Du hast dann, wie ihr so seht, Vitamin B am Spiel. Auch für Herrgott, so komisch es doch klingt, könntet Ende für allem ob Beziehungen un. Natürlich nicht die überflächlich oder selbstsüchtig, die den eigenen Vierdeel sichern. Mir in das klar, Reich Gottes, den Himmel, kann ich mal weder kaufen noch verdingen. Es könnte läng ob Beziehungen un, und zwar ob Beziehung zu Jesus Christus. Für Gott zielt nicht für dich, was wir machen, mehr wie wir sind, aber für allem als Relation zu Jesus Christus. Beziehungen wollen gepflegt gehen. Wie seid also eis meine Relation zu Jesus Christus aus? Hun ich überhaupt denk? Ich sie gedeft, gefirmt, feierend Massmat, probieren am Alltag eine gute Christ zu sein. Mir geht das durch. Die Fastenzeit invitiert uns, mal das meine Beziehung zum Jesus auf den Licht zu holen, ehrlich und offen. Kann ich meine Relation mit ihm mit einer Freundschaft vergleichen? An einer Freundschaft das Gespräch ganz wichtig. Bierden ist nichts anderes wie Gespräch mit Jesus. All das werde ich meiner Frau, meinem Mann, meiner Freundin, meinem Freund und so weiter erzählen. Kaffeestisch, beim Spazierengehen, beim Fernsehen. All das kann ich auch dem Jesus erzählen. Ich kann mein Leben für und hier drohen. Et ausschütte wie ein Wallis nur einer langer Reis. Ich kann beten, wann ich froh oder rosen oder auch verzweifelt bin. Für Herrgott brauche ich nichts zu verstoppen. Wenn ich so mit Jesus beten erleben, hin meinem Alltag teilholen lassen, wird das eine gut und stabile Beziehung sein und bleiben. Beim Gespräch, beim Beten, darf ich aber nicht stehen bleiben. Mit Jesus an einer guten Relation leben bedeutet auch, sich klar und eindeutig zu ihm zu bekennen. Mehr noch,
Et geht darum, ihm am Alltag Not zu folgen. Der Jesus hat Menschen geheilt, ihnen no gelauscht, ihnen geholfen, sie abgeriecht, aber bei der Hand geholt. Christsein bedeutet am Sinn vom Jesus handeln. Wie begegnen wir Menschen an unserem Alltag? Der Jesus hat Menschen begegnet, als sie sind gestärkt und ermutigt heimgegangen. Können wir das von uns auch sagen? Es geht nicht darum, den Jesus einfach zu kopieren. Wir sind all Originaler, a Geschöpfer von Gott. Als jeder hat von ihm Gaben und Talente gekriegt. Keinem von uns hat nichts gehen, a keinem alles. Das gilt zu valorisieren. Die Fastenzeit lud uns an, über uns Gaben und Talente nachzudenken, es neu zu entdecken, es aus dem Keller von unserer Existenz hervorzuholen, und anzusetzen zum Wohl von unseren Mitmenschen. Übrigens, erwartet Gott nicht von uns, was er nicht selber abbringt. Echt Beziehung kascht, wo sie noch bereit sind, etwas zu offern. Auch das möchte Jesus am Gespräch mit Nikodemus deutlich. Aus lebt zu uns Menschen, als Gott an Jesus Christus Mensch gehen. Aus lebt werden der Weg vom Leiden gehen. Aus lebt weicht den sogar dem Tod nicht aus. Wer das mein, wer das Eisenersatz ans Spiel. Liebe Brüder und Schwestern, leben wir also als Beziehung mit Jesus Christus. Das heißt, nicht nur als Vierteil aus dem Glauben ziehen, ein bisschen Trost, wenn es uns gerade schlecht geht, ein bisschen Halt, wo wir neidisch schon. Aber wenn es gut geht, da geht es doch ganz gut ohne den Herrgott. So funktioniert das nicht. Beziehung an der Freundschaft, an Mariage, an der Partnerschaft, an noch mal Jesus lebt von Treu, von echter Lebt, von zueinander stehen durch dick an dünn, a guten wie a schweren Zeiten. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünde, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. So sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen Sohn gesandt hat, nicht um die Welt zu richten, sondern um zu retten. An dem Vertrauen können wir zusammen beten. Wir beten für unseren Papst François, der gestern 84 Jahre zum Papst gewählt ist, dass er die nötige Kraft und Gesundheit behält, für die Christen immer zufrieden Evangelium zu feiern, an den Menschen allzuweisen, dass wir Fratelli Tutti, all Brüder und Schwestern sind. Herrgott, heia uns. Wir beten für all, die auf der Welt etwas zu sagen haben, dass hier Decisionen dem Wohl von allen nutzen. Herrgott, heia uns. Wir beten für die, die durch Corona am Misere sitzen, und für all, die nicht mehr anderen auswissen, dass der Blick auf den Jesus Kreuz ihnen Trost schenkt und Vertrauen vom Heiligen Joseph sie motiviert, trotzdem weiterzugehen. Herrgott, heia uns. Wir beten für all die Leute an den Alters- und Pflegeheimen, die zurzeit mit vielen Einschränkungen leben müssen, die Lebenbesuch vermissen, wo es momentan nicht möglich ist, für die Masse zu feiern, dass du, Herrgott, ihnen trotzdem noch bist. Herrgott, heia uns.
Wir beten für uns selber, dass wir die guten Werke verwirklichen, für die wir gemacht sind. Herrgott, heia uns. Gute Papa im Himmel, lauscht auf das Gebet, die wir da so tun. Guck, ob das fehlt, was jeder von uns hier in der Kirche und einfach auch alle Guten, die bei ihren Apparaten, die mit uns verbunden sind, Herz und erhöret, das froh wir dich durch Christus, unseren Herr. Es kostet viel, ein Christ zu sein und nach dem Sinn des reinen Geistes leben. Denn der Natur geht es sehr sauer ein, sich immer dar in Christi Tod zu geben. Und ist hier gleich ein Kampf voll ausgerichtet, das macht's noch nicht, das macht's noch nicht. Auf, mein Geist, ermüde nicht, der Macht der Finsternis, dich zu entreißen. Was sorgest du, dass dir's an Kraft gebricht? Bedenke, was für Kraft uns Gott verheißen. Wie gut wird sich's doch nach der Arbeit ruhen, wie wohl wird's tun, wie wohl wird's tun. Lasset uns beten. Herr unser Gott, in der Freude auf das Osterfest bringen wir unsere Gaben dar. Hilf uns gläubig und ehrfürchtig das Opfer zu feiern, das der Welt Heilung schenkt und den Tod überwindet. Darum bitten wir dich durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Hören. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn seine Menschwerdung hat er das Menschengeschlecht aus der Finsternis zum Licht des Glaubens geführt. Wir sind als Knechte der Sünde geboren, aber er macht uns zu deinen Kindern durch die neue Geburt aus dem Wasser der Taufen. Darum preise jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen
und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell der Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Wir preisen deinen Tod, wir glauben, dass du lebst, wir hoffen, dass du kommst zum Heil der Welt. Wir preisen deinen Tod, wir glauben, dass du lebst, wir hoffen, dass du kommst zum Heil Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenk uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Jean-Claude und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie schauen von Angesicht zu Angesicht.
Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird in Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Kann er vom Herrgott Zimmer an trei dem, was der Jesus uns gelehrt hat, dir für mal voll Vertrauen beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen, bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Christus ist unser Friede, unsere Versöhnung. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Friede. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und in deinem Geiste. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Jerusalem, du starke Stadt, dicht gebaut und festgefügt, dorthin ziehen die Stämme hinauf, die Stämme des Herrn, den Namen des Herrn zu preisen. Der Leib Christi.
ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen, du Höchster. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen, du Höchster. Des Morgens deine Gnade und des Nachts deine Wahrheit verkündigen, auf den 10 Seiten und Psalter mit Spielen auf der Harfe. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen, du Höchster. Du lässt uns fröhlich singen von den Werken, die Herr deine Hand gemacht. Wie tief sind deine Gedanken, du Höchster bleibest ewig. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen. Das ist ein köstlich Ding, dem Herrn danken und Lob singen deinen Namen, du Höchster. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, dein ewiges Wort ist das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet. Heile die Blindheit unseres Herzens, damit wir erkennen, was vor dir recht ist und dich aufrichtig lieben. Darum bitten wir dich durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Auf die Fürbitte der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria und des heiligen Josefs segne und behüte euch der allmächtige und gute Gott. Er schenke euch die Freude, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin in Frieden. Jesus aus der Krone
Wir haben die Eucharistie gefeiert mit der christlichen Gemeinschaft op der Gerster Klaus. Auch den nächsten Sonntag überdromert Mass von der Klaus. Ich all guten nach ganz schöne Sonntag, ein gut Woche, und damit schalten wir zurück an den Studio.